Ich weiß nicht, wie ich dir das sagen soll. Vorfahren erstmals die mörderische Kraft von Stein und Knochen entdeckten, wird man vergessen. Im Namen Gottes. Wir tun da mal die kleinen Waffen eina. Ich mein, gut, was is für mich schon groß, gell? Oh Gott. Messer, Sturmgewehr haben wir schon. Is das natürlich Arsch. Wart einmal, was haben wir denn beim Ground zum Reparieren? Ich weiß, dass ich überladen bin, Spiel. Leck mich. Ich glaub, da haben wir die Kleidung drinnen, gell? Ja. Richtig. Aber es gibt so Kleidungsstücke, die möcht ich gar net viel anrühren, beziehungsweise die tät ich mir dann schon gern halten. Mal noch irgendwas mit 1 Kilo? Nö. So, mal schnell ab zur Moira. Wo ist denn das süße Kind? Ah, da unten. Also, falsch. Da müssen wir her. Ich wünschte, es gäbe mehr Leute wie Sie auf der Welt. Ich möchte, dass Sie das hier annehmen. Ich hoffe, dass es Ihnen immer Schutz bieten kann. Was für ein Beispiel für uns alle. Ja, ja. Wissen wir schon. Wie sind denn diese heißen kleinen Kartoffeln? Sie liegen eben genau wie die Kartoffeln am Boden. Und sie sind heiß, weil sie explodieren. Na, was läuft denn so? Hier, bitteschön. Meine eigene Landmine. Die habe ich mir immer schon gewünscht. Nun ja, zumindest seit ich Sie auf diesen Auftrag angesetzt habe. Nun erzählen Sie schon. Wie fühlt man sich, wenn man durch ein Minenfeld spaziert? Und wie ist es, eine Landmine zu entschärfen? Das ist eine einzige Todesfalle. Beweglichkeit, flinke Finger und ein flinkerer Geist erreichen viel, zum Beispiel Landminen. Das haben Sie aber schön gesagt. Das verwende ich in meinem Buch. Sollte ich Sie vielleicht als Mitverfasser statt nur als Wissenschaftler angeben? Ich weiß, Sie haben für den Moment genug Sprengstoff gesehen, aber offensichtlich kennen Sie sich aus. Hier, nehmen Sie etwas für den Notfall. Diese Landmine bringt mich auf eine Idee. Ein schreckliches Gerät, das schreckliche Dinge anrichtet. Aber es ist ganz einfach, so etwas selbst zu bauen. Mir machen später weiter. Na ja, ich kann Sie ja nicht zur Arbeit zwingen, oder? Arbeit. Verkaufen Sie Gegenstände? Ich habe die Baupläne für einen sogenannten Rocketwerfer. Ich verkaufe auch alle Komponenten. Sie können die Waffe also selbst bauen. Keine Sorge wegen der Munition. Dieses Baby verschießt jeden Schrott, den Sie im Ödland finden. Aschenbecher, Teddybären, was auch immer. Wenn Sie jemals spezielle Waffen bauen möchten, können Sie gerne meine Werkbank hier im Laden benutzen. Sie brauchen nur die Baupläne und Teile. Sehen wir mal das Angebot an. Was darf's denn sein? Ja, du zeigen, ich schauen. So ist das Leben, Madame. Wart einmal, wir werden jetzt mal verkaufen. Ich bin froh, wenn jetzt mal ein bissel was los wird. Dir sag ich's. So. Aufklärungshelm. Da nehmen wir an mit. Bah, und wir kommen noch immer besser davon wie sie. Ja. Gute Jagd. Dankeschön. Ich muss los. Passen Sie gut auf sich auf. Das Ödland ist groß, aber das wissen Sie ja sicher besser als ich, stimmt's? Ja, das kannst du dir vorstellen, du Backpflaume, du Geile. Gut. Ach so, a süße Nudel, du. Okay. Stellt sich für mich nur die Frage, was machen wir jetzt? Ah, wart einmal. Die moderne Zuhaltung, Dietrich um 1 erhöht. Und ansonsten, ah, da kennt man, na, net. Her da. Rivet City. Dann schauen wir nochmal zum Herrn Abraham Washington. Und dann, ja, schauen wir mal. Ja, ich muss ein bissel vorproduzieren halt. Ja. Hallo, gnädige Frau. Ja, Fräulein. Mei, is die süß. Ich glaub, da war das irgendwo. Cantelli. Cantinelli, Cantinella. Was bringt Sie nach Rivet City? Lincolns Tagebuch. Ach du große Güte, handgeschrieben von einem der größten Präsidenten unseres Landes? Das muss meine Gesellschaft unbedingt haben. Ich gebe Ihnen 100 Kronkorken dafür. Bitteschön. Vielen Dank. Nun, ich glaube, dann müssen wir Abschied nehmen. Ich würde mich auf ein Wiedersehen freuen. Ja, sobald ich was find, komm ich wieder. Sieht alles in Ordnung aus hier. Ja, danke schön. Tja. Das is der Markt, da will ich net hin. Wissenschaftslabor. Aha. Okay. Marktplatz, da. Ah, na, Treppenhaus, das passt, ja, da müssen wir her. Ja. Gibt es in dieser Gegend Ärger? Nö, noch nicht. Sieht alles in Ordnung aus hier. Hallo. Brückenturm. Und von da weg können wir dann eh schnell reisen. Normal. Was tust du da? Ja, nix für die. Was is denn da los? Flugdeck. Wow. Ich will nicht stören. Bleiben Sie mir vom Leib. Was wollen Sie? Sind Sie einer von denen? Ich tue Ihnen nicht weh, wovor haben Sie denn Angst? Ich denke, Ihnen kann ich es erzählen. Ich war einmal ein Sklave. Ich habe auf diesem Schiff einen Sklavenhändler namens Sister gesehen. Ich habe Angst, dass er hinter mir her ist. Mei Wong, okay, keine Sorge, ich würde einen entflohenen Sklaven nie verpfeifen. Wirklich? Oh, danke schön. Können Sie mir helfen? Ich mache mir solche Sorgen, wenn er da ist. Ich kann nachts kaum noch schlafen. Sie sind auf sich allein gestellt, ich will damit nichts zu tun haben. Hier sind 25 Kronkorken, vielleicht kriegen Sie dafür ja eine Waffe. Danke. Ich werde kurz vor Ladenschluss bei Flak and Shrapnels reinschauen. Ich kann Ihnen nichts geben, aber ich glaube, ich kann Ihnen ein Geheimnis anvertrauen. Ja, bitte. Sollten Sie jemals in den Norden kommen, dort gibt es ein geheimes Sklavenversteck, den Tempel der Einheit. Dieses Versteck könnte Ihnen helfen. Hallo. Okay, das heißt für uns, noch mehr Dinge zum Plattmachen. Haha. Aber was ist jetzt, ich würd jetzt mal in diesen Bereich einmal schauen. Vielleicht. Finden ma ja noch irgendein Gebäude oder sonst irgendeinen Schas. Und den Riley müssen ma auch noch suchen. Okay. Doch. Der immer mit einer Nagelbretter, das halt ich momentan nimmer aus. Kann ma den net mal irgendwie anschalten? Wurscht. Den Riley müssen ma noch suchen bei die Ghule. Wir haben noch genug zu tun. Einmal schauen, wo uns die Markierung hinführt. Ich weiß es net. Platz hätten ma im Inventar genug. Oh. Uah. Seid ihr süß. Du. Au! Au! Schau. Mei, mach auf! Du geile Kröte, du. Wir brauchen, was brauchen wir denn? Ich nicht wissen. Ich nicht wissen, drum hier sitzen. Dich. Au! Au! Oh, Drecksau. Warte mal, wir haben Blutpakete. Sehr gut. Menschenfleisch. Oh. Lässig. Weißt was, ich will mit der guten Rüstung a bissel sparen. Aufklärungshelm. Weißt was, wir werden zuerst dich aufbrauchen. Ja. So. Okay. Oh Gott. Das Dumme an der Waffen is halt nur, dass du an den Feind oder an den Gegner so nah zubi musst. Dafür macht sie ganz gut Schaden. Thank you for using Metro. Enjoy your visit. Na bitte. Wo sammer denn jetzt? Pennsylvania Avenue. Oh je. Wart amal. Was is das? Eine Supermutante. Wart amal, haben wir net so a komische Schleichrüstung dabei? Na. Na. Was tut der Mutant? Ah, der legt sich mit der Bruderschaft an. Hilf mir einmal. Ah, einer. Wie gesagt, in dem Teil mag ich die Bruderschaft. Da is sie wenigstens noch a bissl humaner, sag ich jetzt einmal. Wow. Ich geb's zu, in dem Teil von Washington war ich noch nie. Das is jetzt einmal für mich komplettes Neuland. Oh. Ja, komm her. Jetzt kommst du mal her, du Stück Scheiße. So. Da bin ich. Also, grad was wieder daneben geschossen. Also diese Stadt ist ja wirklich voll mit Supermutanten. Toll. Okay, wie will sich die Frau mit einem Polizeiknüppel gegen den Deppen wehren, ha? Okay. Was hältst du davon? 17:21 Uhr. Oh Gott. Wisst ihr, was das Lustige ist? Dass an die schon aus 30 Kilometer Entfernung sehen. So, schauen wir mal. Hier kracht's! Und na, sie sind nicht ermüdend, ich weiß. So. Aber wir ziehen uns jetzt trotzdem schnell zwei, drei Stimpacks eini. Und dann werden wir mal schauen, was da noch gibt in Washington. Pennsylvania Avenue North. Okay. Wie gesagt, das ist alles auch für mich Neuland, diese Gegend. Das kenn ich alles nicht. Oh. Hallo. Begrüße. Wenn der Preis stimmt. Wie lautet das Angebot? Ja, Angebot und Nachfrage. Ja. Hast du irgendwas? Ja, weißt was. Danke. Tschüss. Tschüss. Danke. Baba. Auf Wiederschauen. Lieben Gruß an die Mami. Toll. Also heut zeichnest di wieder aus, Depperter, dir sag ich's. Super Mutant. Oh Gott. Ich hab schon wieder ins Wespennest gestochen. Scheiß mich an. Na. Doch. Boah, die macht so viel geilen Schaden. Oh Gott, schaut euch den Scheißdreck an. Wir müssen schauen, dass wir für die Waffen unbedingt mehr Munition finden. Ansonsten müssen wir sie einkaufen. Lederrüstung, immer gut. Oh, Lederrüstung. Immer gut. Oh. Lederrüstung. Das Kampfmesser kann sich halten. Braucht ma net. Die Lederrüstung. Alter, diese Geräusche in dem Spiel immer im Hintergrund, die sind so geil gemacht. Okay, 246. Na jetzt. Jetzt gefällt mir das schon eher. Metro Central. Oh Gott, ich ahne etwas. Ich habe etwas im Blut und im Urinstein. Wisst's, würd ma net Fallout spielen, sondern irgendeinen größeren Shooter, tät ich sagen, dass uns da jetzt da irgendwas Großes erwartet. Was, a großer Platz. Große, weite Flächen. Irgendwas passt da net. Pulowski. Pulowski, so heißen die, glaub ich. Hä? Wie hat sich denn der da eingezwängt? Der war gut. Der war wirklich gut, ja. Ah, da ist die Metro. Ja, wir gehen jetzt da noch mal ein Stückle weiter. Und vor allem würd's mich interessieren, was da in dem Gebäude drinnen ist, weil das schaut sehr begehbar aus. Da, schau mal. Na. Täuscht nur. Das täuscht nur, aber gewaltig. Ich weiß, Das wird uns noch. Oh. Du armes Schwein. Ja, aber so a armes Schwein is das gar net. Ich hoff, uns stört do keiner. Weißt was? Okay. Machen wir mal 12 Stunden. Wir gehen einmal da diese Hauptstraße entlang und dann werden wir schon sehen, wo uns die Reise hinführt. Und ja, ich bin gerade etwas angespannt. Aus mehreren Gründen. Wir haben noch keine Power-Rüstung. Brauchen wir alles net. Wir haben noch keine Power-Rüstung. Wir haben grad unseren Fatman und den Raketenwerfer net mit. Das Einzige, auf was wir uns verlassen können, notfalls, sind die Splittergranaten und, ja. Das Sidneys Waffe ohne viel Muni. Und wer Fallout 4 in Erinnerung hat, da laufen auch noch Behemoths umetum. Ah. Also, sind wir jetzt im Kreis gelaufen? Sicher. Weitergehen. Na gut. Was is da? Oh Gott. Oder sind wir an der... Na, wir sind noch net einmal an der Levelgrenze. Chevy Chase East, wart einmal, ich muss da zu, wie. Oh Gott, oh Gott, das Spiel macht mich jetzt schon fertig. Na, da is aa nix. Ah, das war das erste Mal, wo wir die Bruderschaft das erste Mal getroffen haben. Okay. Und ich schätze halt mal, dass ma da zwecks Levelgrenze oder, ja, net weiterkommen. Ist in Ordnung, hab ich abgespeichert. Okay. Wart einmal, ich möcht da auf diese Straße kommen. Hä? Ah, da is die Bruderschaft entlang gegangen, ganz am Anfang. Wart einmal. Da muss ja bitte die Möglichkeit geben, dass du auf diese Straße kommst. Daher. Ja, dann probieren mer's von Norden aus zurück marschieren. Schauen mer mal. Wir haben ja Zeit. Ah, das war der Schrottplatz da. Ich würde sagen, dieser Sammler oder Händler, der hat da Zwischenstopp gemacht. Okay. Ah, das ist die Autobahn und von der da bei dem Kraftwerk waren wir auch schon. Ich brauche da nicht einmal mehr Open World. Au! So. Das müsste genügen. Jetzt halt ich mich mal so in der Richtung. Okay, das ist diese Autobahn. Da werden wir jetzt hingehen bis zur Markierung und da werden wir der in Richtung Süden folgen. Genau. Ich speicher da jetzt einmal. Da ist die Stadt mit die Todeskrallen. Die werden wir uns später noch vornehmen. Brauchst da keine Sorgen machen. Genau. Und diese Straße werden wir jetzt Richtung Süden marschieren. Doch vorerst spazieren wir mal da über den Haufen Dreck da und schauen uns da mal um. da gibt's einiges zu entdecken. Okay. Wir haben net. Wow, so ein richtiges Massaker, Alter. Der war gut, ja. Und genau so wie der Ort heißt, schaut er aus. Grizzly. Das wird lustig. Jetzt. In Stücke. Ah, ich bin überladen. Jetzt geht's los. Du bist tot, Miststück. Alter, jetzt hab ich mich aber sowas von gschreckt, das kannst du dir net vorstellen. Volle Kanne. Ja, ich zeig dir gleich so volle Kanne, du. Alter. Das kennst du mir net antun, mein altes Herz. Ah. Ja, was tun ma denn weg? Toll. Und jetzt, wo ich en geilen Scheiß krieg, bin ich überladen, weißt? Ich muss leider was wegtun, oder können ma was essen? Ne, wir können was essen. Ja, das, die lassen ma da. Mein altes Herz, ich bin hie. Weißt, ich hab nämlich grad mit dem Dings geflirtet da, mit dem Regal da. Jetzt spiel ich schon so lang Fallout. Ich hätt wissen müssen, dass da irgendwas mit Raider auf sich hat. Okay, komm her. Ah. Wieso in die Richtung? Ach so, wir sind ja. Ach so, okay. Was ist da? Canterbury Commons, okay. Wir spazieren jetzt einfach einmal da in Richtung dieses Gebäudes. Na, da haben wir einen Sendemasten. Den werden wir aktivieren. Kurzen Augenblick. Kommen wir da auf die Autobahn auf? Na. Obwohl, es gibt aber in einem von die Fallout-Teile, ich weiß jetzt nicht, ob's New Vegas oder der ist, da ist auf einer Autobahn, oder auf einer Autobahn ist eine Mission oben. Oh Gott. Nicht schon wieder. Sag mir. Brauchen wir eigentlich nicht. Ich will den da ein bissel verspeisen. So. Ah, da ist der dritte schon. Jetzt können wir die Kampfflinten da reparieren. Haben wir schon wieder gewonnen. Gewicht. Lässig. Aha. Wieder einen Sendeturm erreicht. Herrlich. Oscar Zulu. Na bitte, den Herrn Zulu Oscar musst mir bitte vorstellen, wenn wir uns das nächste Mal sehen. Ich speicher dort jetzt einmal. Aber ich glaub, da ist jetzt dann schon irgendwo mal die Karten aus, oder? Na, Stickl noch. Verdammt noch einmal! Mich tät interessieren, wie weit die Grenze noch geht bis zum, oder wie weit wir noch gehen dürfen. Was ist da oben? Ja, aber ich glaub, wir werden da jetzt dann bald einmal Schluss machen. Weil das war jetzt wieder mal so eine, ja, knapp 3 Stunden Aufnahme. Da oben ist ein Gebäude. Ja, diesmal bin ich schlauer, dir sag ich's. Eins nach dem anderen, Kenny, eins nach dem anderen. Da is was. Oh, der nächste, ja, der nächste Joghurtbär. Achtung! Nachschlag gefällig? Teufel? Aber an Karma haben wir nicht verloren, oder? Na. Weil wenn, dann haben wir jetzt ein Problem. Also, wurscht. Na egal. Ja, sorry, jetzt, der hat mich provoziert. Oh, Level erhöht. Ja, wir machen für da. Oh. Gekürzelten Augenblick bitte. Und zwar, ja, genau, du sagst das. Wir werden erst einmal in den Dietrich alles stecken. Tierfreund, Nerdwut, Kommando, nö, Schatzsucher. Dieb. Elektra. Ich weiß es nimmer. Intensives Training. Mit dem Extra können Sie. Ja. Cool. Da is nix drinnen. Toll, Kenny, super.